Weltentdecker, Overlander oder einfach Reisende? Zu Hause ist unterwegs. Wie ist das so? Wie ist das Leben auf Weltreise im VW-Bus T3? Es ist Neugier, die uns treibt, die Ferne, das Unbekannte. Die Freiheit, mit den Jahreszeiten zu reisen. Aktuell sind wir in Südamerika. Willst du mit uns einen ganzen Kontinent entdecken? Dann buch jetzt dein Ticket. Was kostet das? Nichts natürlich, ist gratis. Na dann, bin ich dabei. Wo immer wir auch aufwachen, gibt es Dinge, die sich nicht ändern. Wir haben unsere Morgenroutine. Einer geht mit den Hunden raus und der andere räumt das Bett weg. Ihr habt zwar nicht gefragt, aber unser tägliches Morgenritual ist immer Zitronensaft. Wir trinken seit 5 Jahren jeden Morgen frisch gepressten Zitronensaft als allererstes mit Wasser. Und warum? Weil Zitrone alkalisch ist und dementsprechend der Säure im Magen entgegenwirkt. Und seitdem haben wir keine Säureprobleme mehr. Und deswegen, wegen Vitaminen und der Säure, jeden Morgen Zitrone. Hallo Cristine! Tu volevi sapere quante cose abbiamo portato per questo viaggio? Beh, è il momento perché devo preparare la colazione. I nostri armadi sono piccoli e pieni, tutto praticamente incastrato come un Tetris. Quando hai bisogno di qualcosa devi tirar fuori il resto. Però abbiamo tutto il necessario per 2 persone, anche per 4 volendo. E se incontriamo qualche altro viaggiatore, come spesso capita, e ceniamo insieme, cuciniamo qualcosa insieme, anche gli altri hanno pentole e tutto il resto, quindi non abbiamo mai avuto problemi di mancanza di staff della cucina. Abbiamo tutto. Chiaramente non c'è nessun angolo, nessuno spazio libero, tutto pieno. L'importante è organizzarsi quando si accende il motore per partire, che sia tutto ben fissato e niente si muova. Ja, wir filmen uns ja normal nicht beim Kaffee trinken, aber heute zum Fragen beantworten passt es. Ich packe mal so ein paar Sachen in einen Topf. Also Dexor hat gefragt, wo wir uns darüber informieren, wie man mit dem Auto einreist. Es gibt eigentlich nur 2 Möglichkeiten auf der ganzen Welt mit Autos einzureisen. Und zwar ist die eine Möglichkeit ein TIP, ein Temporary Import für Touristen. Das ist in ganz Südamerika der Fall, auch in Nordamerika und Kanada meines Erachtens nach. Da kann man 3 Monate mit dem Auto im Land bleiben und ja, dann eben reisen. In Afrika und in vielen arabischen Ländern ist es das, wie heißt es denn, Carnet de Passage. Und das muss man eben aber dann in Deutschland oder beim ADAC beantragen. Das findet ihr da auf der Webseite und dann kann man dort reisen. Noch ein Thema zur Zuladung. Christine hatte noch gefragt, wir haben ca. 1000 Kilo mehr als eingetragen. Das heißt, wir haben hier echt fast eine Tonne drin, so, mit allem drum und dran. Und am Swingaway hinten mit Ersatzkanistern und uns beiden, also wir sind voll ausgelastet. Ja, mit den Straßenhunden hier, das ist so ein Thema. Da kamen ja nur auch Fragen. Und es gibt hier halt an jeder Ecke und unendlich viele Straßenhunde. Wir sehen zeitweilig Rudel von 10 Hunden, die hier durch die Gegend ziehen. Da sind wirklich sehr, sehr viele. Ja, Nadja, deine Frage ist ja, wie soll ich sagen, ich verstehe sie. Also wir lieben Hunde, wir wollen auch irgendwie jedem Hund helfen. Aber wir sind halt A, in einem VW-Bus T3 und haben keinen Platz. Und B, haben wir halt 2 alte Hunde, die sehr traurig sind, also die sind schon so traurig, wenn ein anderer Hund dazukommt und einfach ein bisschen eifersüchtig. Und ja, das passt nicht. Also wir können nicht jeden retten und wir tun denen eine gute Zeit geben und das war's.
Ja, also wir sind als Familie geschlossen und wir wollen auch nach Mali und Wilma nicht direkt wieder Hunde haben. Also wir sind sehr froh mit den beiden, wir haben die ganz doll lieb, aber wir wollen die Familie nicht erweitern. Marcel hat gefragt, was wir mit dem Bus machen, wenn wir wieder in Europa sind. Also Marcel, keine Chance, der bleibt bei uns. Und wenn er ein Blumenkasten wird. Also wenn er noch fährt, fahren wir mit ihm. Wenn unsere Spaßregierung uns nicht oder Europa uns nicht verbietet, einen Diesel zu fahren, dann werden wir mit dem weiterfahren, solange es noch geht. Und wenn es irgendwann nicht mehr geht, steht er halt im Garten. Dann hatten wir noch eine Frage von Nupsel. Ich habe den richtigen Namen nicht, das steht so bei YouTube drin. Und zwar, wie lange wir schon unterwegs sind. Also wir reisen jetzt ununterbrochen oder leben ununterbrochen jetzt seit fast 2 Jahren im T3 und haben auch weitere Jahre vor uns, also da ist kein Ende zu sehen. Und die Frage, was ist der nächste Kontinent, die können wir eigentlich schon ganz klar beantworten. Aber wenn wir mit dem Kontinent hier fertig sind, dann wird es Afrika werden. Janusz, jetzt bist du dran. So, mein Lieber. Geile Frage. Vermisst ihr Berlin? Also wenn ich das Handy aufmache und irgendwie Nachrichten gucke, dann vermisse ich überhaupt gar nichts. Also da muss ich einfach nur sagen, dann bin ich froh, dass wir eben nicht mehr in Europa sind, sondern hier wirkliche Freiheit genießen können und ein vernünftiges Leben führen können. Und diesen ganzen Blödsinn, der da so gerade in Berlin präsent ist, nicht mehr, den gibt es hier nicht. Und deswegen, nee, vermissen wir nicht. Also wirklich gar nicht. Höchstens unsere Freunde und nette Gespräche mit euch. So und ob wir uns schon mal so gestresst haben, dass wir die Reise abbrechen wollten? Na klar. So. Mehrfach. Aber wir haben uns auch immer wieder zusammengerauft und haben Bock weiterzumachen. Oder? Ja. Ja, für unsere Hunde. Also wer uns verfolgt, der weiß es. Wir kochen eigentlich immer Fleisch, frisches. Entweder Hackfleisch oder Hühnchen. Und wenn das abgekocht ist, dann hält es ja im Kühlschrank auch 3 Tage. Damit die nicht nur Trockenfutter oder Dose kriegen. Und lieber Jürgen, dann kommt jetzt auch seine Antwort zu der Einreise mit Tieren in Montevideo. Wir sind dafür wirklich nicht die Mega-Profis, weil wir Idioten ja vergessen haben, zum Veterinäramt zu gehen. Und die wollten uns ja schon wieder zurückschicken. Also bei unserem ersten Video aus Südamerika könnt ihr das sehen. Wir wurden ja an der Grenze abgewiesen sozusagen. Haben es am Ende hingekriegt, aber die wollten uns echt zurückschicken. Also, wenn man mit Hunden einreisen möchte nach Südamerika, dann braucht man zum einen ein tierärztliches Attest und man braucht vom Veterinäramt einen Stempel auf einem Papier, auf dem die Gesundheit des Hundes bescheinigt wird. Natürlich die ganzen Tollwutimpfungen, also Tollwutimpfungen komplett. Und der Hund muss gegen Parasiten sozusagen ein Mittel bekommen haben. Das muss auch bescheinigt werden. Unser Tipp ist, fliegt mit Lufthansa. Man kann wirklich sehen, wann die Kiste in das Flugzeug eingeladen wird. Die Hunde kriegen eine super Betreuung. Wir haben uns echt wohl gefühlt. Und die nehmen auch große Kisten mit. Und ganz, ganz wichtig, man muss, wenn man dieses Ticket bucht und nach Buenos Aires fliegt, also auch wenn ihr nach Montevideo wollt, fliegt nach Buenos Aires, weil da fliegt von Frankfurt direkt ein Flieger hin und bloß nicht umsteigen mit den Hunden. Und dann muss man bei diesem Flug sozusagen die Kiste vorher anmelden. Das heißt, man kann nicht einfach sagen, ich nehme Gepäck mit, gehe da hin und habe dann die Kiste. Man muss das Ticket buchen, vorher anrufen bei Lufthansa, ob denn auf diesem Flug auch Platz für eine Kiste ist, dann das Ticket buchen, dann die Kiste buchen und dann kann man fliegen. Warten. Schön warten. Schön warten. Und ab. Komm mal her, kriegst du deine Tropfen. 1, 2, fein. Also Lydia und Axel, ihr habt gefragt, was wir für Cannabis-Tropfen dem Hund geben. Und dazu mal eine kleine Geschichte vorweg. Also hier sind die Tropfen. Wir haben in der Familie schon eine Settlerhündin gehabt, die hatte Krebs und die hat keine Lust mehr gehabt zu essen, zu spielen, rauszugehen, irgendwas. Und dann haben wir überlegt, ihr Haschplätzchen zu backen, also Cannabis zu geben. Und die Moral von der Geschichte ist, dass der Hund 1 Jahr lang noch gelebt hat und 1 Jahr lang wirklich bis zum Ende gespielt hat, rausgegangen ist voller Freude und dann einfach tot umgefallen ist. Und nicht gelitten hat in keinster Art und Weise. Ich selber habe ja in meiner Therapie, ich habe ja die Radiotherapie gemacht am Hals, hätte ich Cannabis nicht gehabt, wäre ich eingegangen. Ich habe kein Gramm Gewicht verloren, ich habe durchgehend gegessen, trotz Schmerzen und hatte auch Lust zu essen. Und das ist eben, was es macht. Also, hier sind die Cannabis-Tropfen. So, und diese Cannabis-Tropfen sind
Vollspektrumtropfen, also nicht nur CBD, sondern richtige mit THC, mit allem. Und ausnahmsweise mal eine vernünftige Entscheidung unserer Spaßregierung. Cannabis ist ja legalisiert in Deutschland, das heißt, man kommt daran, ja, und man kann sich die entweder selbst machen, die dann sozusagen schwach dosieren, oder eben auch mal beim Tierarzt ruhig nachfragen. Also die müssen mit THC und CBD sein und der Effekt ist, dass der Hund einfach wieder total glücklich ist. Also Wilma spielt, Wilma geht ab ohne Ende und ja, kann nur sagen, wir sind absolut glücklich, dass es dieses Produkt gibt und dass es natürlich ist, dass es keine Nebenwirkungen hat und dass es ihr einfach gut geht. And we got it from a veterinary in Argentina. Genau, wir haben es von einem Tierarzt in Argentinien bekommen, mit Rezept, damit wir auch die Grenzen übertreten können. Bis jetzt hat aber keiner gefragt. Also, und falls es mal dazu kommt, haben wir ein Rezept, dann verzeihen können, hier ist für den Hund. Schatzi, Ja? wo gehst du? Ciao. Deve fare qualcosa di urgente. No te ocultaste bien, puedo verte. Was? Was? No te ocultaste bien, puedo verte. Ah, scheiße, pero no solo mi cabeza. Also, Christine, hier auch nochmal die Antwort an dich. Ob wir eine Boxio haben oder eine Chemietoilette? Nein, natürlich nicht. Wir haben ganz lange recherchiert und haben uns Gedanken gemacht. In Europa ist Boxio bestimmt eine ganz tolle Lösung. Da ist die Infrastruktur da, da passt es. Hier vielleicht mal dazu gesagt, was passiert denn bei einer Boxio? Bei einer Boxio nämlich pinkelt man in eine Flasche und seinen Rest macht man in eine Tüte oder mit diesem Streu rein in einen größeren Container und das wird dann irgendwie im Mülleimer entleert oder eben vergraben. So. Vergraben tun wir es auch. Im Mülleimer entleeren von der Boxio ist so asozial, weil irgendeiner muss ja diesen Mülleimer leeren. Und hier in Südamerika, ich blende mal hier ein Foto jetzt ein, da hängen die mit dem Kopf in der Mülltonne drin. Und das ist wirklich eklig, wenn man dann sozusagen in den Exkrementen anderer Menschen hängt. Chemietoilette kommt generell überhaupt gar nicht in Frage. Warum nicht? Es gibt keinen einzigen Ort in gesamt Südamerika, also auf dem gesamten Kontinent nicht, wo man seine Chemietoilette entleeren kann. Und wenn man jetzt sagt, ja, die packe ich ins Klo, alles an Exkrementen, was nicht in Santiago de Chile oder Buenos Aires entsteht, wird direkt ins Meer geleitet oder in die Flüsse. Das heißt, wenn ich eine Chemietoilette habe, dann geht es direkt in die Flüsse und das ist richtig scheiße. Deswegen Spaten, 30 cm tief, man macht da rein, man macht zu und das Papier nehmen wir natürlich mit oder wir verbrennen es direkt, wenn wir ein Lagerfeuer machen am Abend, dann wird das ganze Papier verbrannt und dann ist es weg. Aber so bleibt man wirklich sauber, der Platz bleibt sauber, man sieht nichts und wenn es tief vergraben ist, wird es auch keinen stören in Zukunft. So, Martina ci chiede come mai parliamo così bene spagnolo e se parliamo spagnolo tra di noi. Ja, Martina, du siehst ja, wir haben ein Problem, wir verstehen uns ja nicht mal untereinander. Also ich spreche kein Italienisch und Alessandra nur wenig Deutsch. Das heißt, wir mussten ja irgendwie eine Sprache finden, die wir gemeinsam sprechen. Il nostro spagnolo l'abbiamo imparato tutti e due, possiamo dire, alle Islas Canarias, dove ci siamo conosciuti più o meno 7-8 anni fa. Sì. Da ist auch gleich die Antwort. Es hat noch jemand gefragt, wie lange wir zusammen sind. Also 8 Jahre jetzt, ja genau. Genau. E le Islas Canarias chiaramente si parla spagnolo, quindi lì l'abbiamo imparato per la maggiore. E quindi abbiamo continuato la nostra relazione in spagnolo perché non ci capiamo in altra lingua, quindi era la maniera per intenderci. Non funziona sempre comunque. Aber wir haben auch gemeint, es ist halt eben, wenn irgendjemand seine Muttersprache spricht in einer Beziehung und der andere die nicht spricht, dann wird ja immer der Muttersprachler in Konfliktsituationen gewinnen sozusagen oder die Oberhand haben oder besser reden können. Und deswegen haben wir entschieden, nehmen wir eine Sprache, die wir beide gleich schlecht oder gleich gut können und ja, wie sie schon gesagt hat, wir verstehen uns auch nicht immer, aber es ist die Sprache, in der wir noch am meisten verstehen. Kann man so sagen. Per fortuna qui in Sud America abbiamo la possibilità di migliorarlo un pochino perché l'abbiamo perso negli ultimi anni. Chiaramente vivendo fuori dalle Islas Canarias abbiamo sempre parlato spagnolo, però o in Italia o in Germania il vocabolario si è un po' ridotto e siamo felici quindi che in Sud America abbiamo la possibilità di
di svilupparlo nuovamente e di inserire sempre nuove parole. Ja, und hier hilft es uns auch generell. Also wir merken, dass es mit den Leuten, die sind total begeistert, dass wir Spanisch sprechen und wollen auch mit uns reden. Also die haben richtig Bock, sich mit uns auszutauschen und das macht die Reise echt geil, also wirklich interessant. È stata una delle ragioni per le quali abbiamo deciso di viaggiare in Sud America, perché avevamo altre idee di viaggio, Africa, eccetera, però abbiamo deciso di iniziare il nostro lungo viaggio in Sud America proprio perché abbiamo la possibilità di comunicare meglio e conoscere quindi anche di più il posto e avere un differente viaggio a contatto di più con le persone. Schatzi, se va muy caliente aquí en el desierto. Absolut. I'm melting. Absolut. Ey, heute Nacht war so kalt, dass mir der Schlafsack schon nicht ausgereicht hat und jetzt ist es so krass heiß. Ja, heftig. Ja, wir haben uns übrigens gegen eine Markise entschieden, weil wir weder unser GFK-Dach noch die Regenrinne durch die Erschütterung hier auf den Straßen belasten wollten. Also wir haben das ein bisschen unterschätzt, muss ich sagen. Also die Atacama ist ja nun wirklich eine richtige Wüste, übrigens auch die älteste der Welt. Und wir stehen ja nun mittendrin. Und heute Nacht war das richtig kalt, wie ich gesagt habe. Aber jetzt, also das sind 36 Grad oder mehr, das ist richtig schweineheiß. Und wir brauchen das zweite Mal auf unserer Reise, also wir haben es schon mal aufgebaut gehabt, das Dach hier im Valle del Elqui, aber es ist das zweite Mal, dass wir das Vordach brauchen für die Sonne. Echt krass, echt richtig, richtig krass. Oh, das ist schon besser. Mit dem Mikro. Echt krass, oder? Also das ist so heiß, ja. Ich halte es nicht aus. So, Jörg fragt, habt ihr es schon mal bereut, mit einem T3 unterwegs zu sein? Jörg, was für eine Frage! Welcher T3-Fahrer hasst ihn nicht? Ja, die Antwort ist ja. Ja, natürlich. Jede Woche aufs Neue. Aber dafür lieben wir ihn auch und wir können ihn noch immer wieder reparieren. Ich sage immer, es gibt 1000 Gründe, den T3 zu hassen. Aber es gibt einen einzigen Grund, warum man trotzdem definitiv mit dem T3 eine Weltreise machen sollte. Man kann ihn immer wieder reparieren. Das ist der Unterschied. Ja? Also jedes andere Auto, den Motor, wir machen den auf und ach ja, kenne ich. Selbst wenn die das Auto nicht kennen, die kennen den Motor. Also wir haben den 1,9er TDI drin und der ist ja nur im Golf 3, im Audi A4, in allen möglichen Autos gelaufen, die weltweit noch immer unterwegs sind. Los coches más recientes al final pueden tener más problemas aquí cuando tienen alguna... Genau, das ist ja der Punkt. Also moderne Autos haben hier mehr Probleme als nicht moderne Autos. Also wir kennen welche, die sind im ganz modernen Auto liegen geblieben und da geht gar nichts mehr. Also deswegen, wir bleiben bei der alten Kiste, wir können lieber alles tauschen. Ja. Und wir lieben den T3. Jörg ist dran. Hallo Jörg. Ja, deine Fragen waren ja cool. Die sind ja mal ganz interessant. Warum fahren wir von Süden nach Norden? ¿Por qué conducimos de sur hasta el norte? ¿Hay una razón? Ya, hay un par de razones. Primero, porque cuando hemos llegado en octubre, ha empezado la primavera, estaba la empieza de la primavera, entonces queremos correr al sur para tomar el buen tiempo del sur. Also man muss mal eins dazu sagen, der Kontinent ist ja groß und man kann im Sommer im Süden in Patagonien sein, man kann aber nicht im Sommer in Bolivien oder in Paraguay sein. Also das geht einfach nicht. Also wenn man in den oder auch im Norden Argentiniens in Salta, das ist einfach im Sommer nicht möglich. Und deswegen machen wir das so ein bisschen wie die Vögel. Das heißt, wir fahren wenn Sommer ist, entweder in die Hochebenen der Berge, in den Altiplan, das wird jetzt nächsten Sommer kommen, oder eben jetzt Patagonien. Und dann geht es weiter Richtung Norden. Das heißt, wir müssen uns da ein bisschen an die Jahreszeiten halten. Das ist der Grund, ne? Also ja. Tempo. Ja. Die andere Frage, die da noch drin war, ist, ob wir nach Mittel- und Wilma kann nicht mehr, Wilma ist fertig. Die andere Frage war, ob wir nach Mittel- und Nordamerika gehen. Ja. Also Mittelamerika sicher, ne?
da, absolutely. Genau, also bis Mexiko. Unser Ziel war South America and mit Zentralamerika, for sure. Ja, genau. That's what we really want to visit and travel through all these countries. Und wir lieben halt auch dieses Wilde, dass wir wirklich, guck mal, wir sind hier völlig alleine. Ja, also und das seit Stunden, das ist schon sehr, sehr cool. Also deswegen, wir wollen wirklich Süd- und Mittelamerika machen. Ob wir nach Nordamerika gehen, das entscheidet sich wirklich auf der Reise. Sicherlich ist die Reise an der mexikanischen Grenze nicht zu Ende. Wenn wir nicht nach Nordamerika gehen, denken wir so ein bisschen drüber nach, die Afrika-Route, die Westroute nach Hause zu fahren. Das heißt, irgendwie von Mittelamerika nach Südafrika zu verschiffen und dann sozusagen zurückfahren. Aber wir reden hier über Jahre. Das ist ein Projekt. Wir haben jetzt ein halbes Jahr rum. Wir haben der Familie gesagt, in 5 Jahren sind wir wieder da. Ne? Mama. Genau. Lucia, nicht hinhören, nicht hinhören. Am besten nicht hinhören. Ja, Italiener von der Familie getrennt ist ja immer ein bisschen schwierig. Genau, das ist die Frage. Und dann war noch eine Frage zu dem über den Daumen gepeilten Geld, aber das machen wir später. Das machen wir mal zusammen mit einer anderen Frage, die noch jemand anders gestellt hat. Aber die letzte Frage war, ob man die Frage mit einem 2WD-Fahrzeug Frontantrieb machen kann. Bisher ja, ne? Ja, ohne Probleme. Also wir haben ja auch... It depends what's your idea of travel. I mean, we can't drive on the sandy beaches, but it's not really a problem for us. So it depends what's your idea of travel. But for what we like, and in South America you have many places where you can be really alone. You don't have to drive on the mountains to go far away from people or something. Wir sind auch jetzt, also hinter uns ist eine Straße in Anführungsstrichen durch die Wüste, die führt aber nur zu einer Mine, das heißt, fährt keiner lang. Ja? Und wir sind dann einfach 100 Meter neben die Straße so ein bisschen über die Steine hier getuckelt und das geht. Also das kann man alles mit einem 2WD-Fahrzeug machen, überhaupt gar kein Problem und die ganze Carretera Austral auch kein Problem. Ja, klar. Man muss halt aufpassen, generell, aber auch mit dem 4WD-Fahrzeug, wenn es geregnet hat und lehmiger Boden ist, dann raten alle, aber auch in Argentinien, auch die 4WD-Fahrzeuge davon ab, fahrt da nicht rein. This part with rain and different earth, soil, we will see it maybe more in the north. Genau, also jetzt im Norden, wir haben jetzt die Reifen getauscht und wir denken, dass es jetzt in Peru, Bolivien auch, wir fahren in den Pantanal nach Paraguay und da wird es halt richtig feucht. Also da müssen wir gucken, wie wir da durchkommen. Aber da gibt es ein Update zu. So, Elke. Elke hat gefragt und das kommt jetzt auch mit der Antwort von Jörg in einen Pott, was unsere Berufe sind und wie wir uns finanzieren. Also erstmal vorweggenommen, wir sind sparsam, ne, kann man sagen. Wir no damos mucho dinero fuera. Also das ist der erste Punkt. Man muss halt eben gucken, wir gehen nicht in Restaurants, wir versuchen Campingplätze zu meiden. Und generell kaufen wir uns auch keine Klamotten oder irgendwelchen Blödsinn, den wir ins Auto sowieso nicht reinkriegen. Ne, das kann man so sagen. Also Touristen-Hotspots meiden wir auch. Wir versuchen keine Eintritte für Nationalparks zu zahlen. Also wir haben im Monat so, haben wir gerade über den Daumen gepeilt, was haben wir gesagt, zwischen 1000 und 1200 Euro, ne? Ungefähr. Die wir an Ausgaben haben. Da ist die Krankenversicherung schon mit drin, die kostet im Monat 72 Euro pro Kopf. Und damit sind wir auslandskrankenversichert. Und die zählt auch als Krankenversicherung in Deutschland. Man hat ja nur eine Versicherungspflicht und da steht nicht drin, dass es man muss ja eine Versicherung abschließen, die auch dort zählt, wo man sich physisch aufhält. Und eine deutsche Krankenversicherung sichert mich ja hier nicht ab, also muss ich eine nehmen, die mich sozusagen absichert dort, wo ich bin. Und deswegen können wir eine Auslandskrankenversicherung privat für 72 Euro nehmen und sind damit komplett abgesichert. Zu den Kosten vielleicht noch was gesagt. Also Alessandra hat es gerade gesagt, das fand ich ganz gut. Wir sind jetzt gerade in der teuersten Gegend von ganz Südamerika. The south of South America is more expensive compared to the north. We are traveling now 6-7 months in Patagonia, basically, mostly in Patagonia, and all the stuff that you can find in Patagonia, it's not easy to deliver to Patagonia, so the price, of course, are more expensive compared to the north. So far, we traveled in the most expensive place, you can say. Yeah. And now our direction is north,
So it's gonna change. Also schon Soon. allein nach Paraguay zu kommen oder nach Bolivien, also in den Supermärkten kostet es die Hälfte. Und Chile ist eigentlich genauso teuer wie Deutschland im Supermarkt, kann man sagen. Also manchmal sogar teurer. Yeah, it's quite the same prices. Also das ist, And the petrol, the diesel, it's 1 Euro 5 cents, you can say. also das ist wirklich billiger, der Diesel, aber die Supermärkte sind teuer. Also die Fleisch ist billiger als bei uns, aber Gemüse ist halt sehr, sehr teuer, kann man sagen. So, und jetzt, wie finanzieren wir das Ganze? Also wir haben am Anfang gedacht, dass wir mit YouTube sicherlich nach einer gewissen Zeit genug Einnahmen generieren, um in irgendeiner Art und Weise davon zu leben. Klappt nicht. Kann man sich komplett stecken. Also wenn wir nur unser Kameraequipment rechnen und das, was wir für YouTube irgendwie ausgegeben haben im Vorfeld, müssten wir 5 Jahre YouTube machen, um irgendwie unser Geld wieder reinzukriegen. Also mit YouTube Geld verdienen, das ist es nicht. Also ich muss in meinem Beruf arbeiten. Ich arbeite für einen großen IT-Konzern, den darf ich hier nicht nennen. Und für die mache ich den Erstkontakt im gehobenen Mittelstand. Das mache ich schon seit etlichen Jahren. Und das mache ich selbstständig. Also ich habe eine Firma in Deutschland und dementsprechend schaffen wir das mit einer Woche im Monat, manchmal 2, die wir arbeiten müssen. Das zeigen wir hier natürlich nicht auf dem Kanal, das wäre sonst ziemlich langweilig für euch. Aber wir müssen arbeiten, wir müssen das finanzieren, weil sonst kommen wir hier nicht um die Runden. Also wir würden gerne nur reisen, aber das klappt nicht. Und dementsprechend machen wir das so. Also wenn ihr wollt, ja, wenn ihr Lust habt, wenn ihr sagt, was wir hier machen, findet ihr toll und wollt es gerne mitfinanzieren oder uns, wie soll ich sagen, was dazugeben zum Sprit oder wie auch immer, unten in der Beschreibung ist unsere PayPal-Adresse und wer da Bock drauf hat, wir freuen uns. Wir machen es aber auch gerne für uns, weil wir halt gerne Videos schneiden und wir finden es einfach geil, unser Leben dokumentiert zu haben. Und wenn wir irgendwann mal alt sind, können wir da immer reingucken und sagen, guck mal da, guck mal, weißt du noch, als wir im Desert saßen? It's like a diary of our trip. Genau, es ist wie ein Tagebuch, genau. Das ist gut gesagt. Patricia fragt, wie viele Stunden arbeitet ihr für YouTube die Woche? Es sind 4 Tage, die wir pro Video mindestens brauchen, plus Aufnahmen. So. Aber ganz im Ernst, wir machen ja sonst nichts in der Woche und wir haben da Spaß dran, also wir mögen das gerne, aber es sind 4 volle Tage, die wir für eine halbe Stunde Video mit Cutting, mit allem drum und dran brauchen, so kann man sagen. Ja, ja, es wird spät, wir haben Hunger und klar, bei Rothausbus, wir fressen uns durch die Welt und ja, da kommen wir dann auch zur Frage der reichen Eders. Also, die reichen Eders haben gefragt, uns ist es gar nicht so aufgefallen, aber wir fressen wirklich viel. Wir fressen wirklich alles und wir sind wirklich an allem Essen auch interessiert. Also wir mögen das, die Kultur der jeweiligen Städte, Länder, Regionen einfach durchzuprobieren. Heute gibt es mal nicht so eine Besonderheit, weil wir sind in der Wüste, heute gibt es nur ein Pizzabrot. Aber auf die Frage zurückzukommen, haben wir schon mal eine Magenverstimmung gehabt oder Durchfall oder irgendwas? Nein. Nie. Also wir haben in Sizilien wirklich alles probiert und wer es nicht gesehen hat, sollte sich mal unser Sizilien-Fressvideo angucken. Es geht über Innereien, Knochenfleisch bis sonst wohin. Wir essen wirklich alles und wir haben bisher wirklich noch nie Probleme gehabt und ja, kann nur sagen, toi toi toi. Ja, kein Turbo mehr. Turbo aus, Turbo geht nicht mehr. Keine Ahnung. Also wir haben gerade das Video mit den Fragen fertig gemacht. Und jetzt stehen wir hier. Ich glaube, das waren 2 Kilometer, oder? Even less, maybe. Also 2 Kilometer sind wir gefahren. Ich habe im 5. Gang untertourig Gas gegeben. Auf einmal so, jetzt haben wir keinen Druck mehr. Jetzt muss ich mal kurz mit dem Computer ran. Entweder haben wir keinen Ladedruck mehr oder es ist was Schlimmeres. Auf jeden Fall hört sich an wie Notlauf. Oder eben es ist nur kein Ladedruck mehr da. Wenn kein Ladedruck mehr da ist, dann könnte das gleiche sein wie ein Koaike. Den VTG-Lader bewegen, freimachen und ja. Und wenn es das nicht ist, dann ist halt jetzt der Turbo endgültig im Arsch. Aber lieber jetzt als in den Bergen.
Also Fehlerspeicher sagt Saugrohrdruck und Saugrohrdruck ist das gleiche, was wir in QI hatten. Kann alles sein, was mit dem Turbo zusammenhängt. Auf jeden Fall bauen wir keinen Druck auf. Ich fahre jetzt auch noch mal kurz, guck mal, wie der Druckunterschied ist, aber so wie es aussieht, ist eben der Turbo. Dann lasse ich ihn aus das Auto abkühlen, gucke, dass ich den VTG-Lader wieder freikriege und dann sollte es eigentlich weitergehen. Ist okay. Also, wir haben wieder, ich habe einen Fehlerspeicher gelöscht und wir haben sofort wieder Ladedruck. Wir versuchen jetzt mal so weiterzufahren. Ich fahre nicht mehr untertourig, sondern gebe ihm. Und die Soll-Ist-Stellung, guck mal hier, die Soll-Ist-Stellung. Also wir stehen nicht gleich an, aber wenn ich Gas gebe, er kommt. Also es ist gewisser Ladedruck da, aber nicht volle Power. Wir fahren weiter im Notlauf Richtung Norden. Bis ans Meer haben wir es schon mal geschafft. Es sind 60 Kilometer bis zur nächsten Stadt. Ob wir das schaffen, wissen wir nicht. Ihr seht's in der nächsten Woche. Schön, dass ihr dabei wart. Bis zum nächsten Mal.